Lamic mir etwas kaufen da. Ich sag nix, dass ja was grad passiert ist. Hure! Mozi, hol den! Ja, noch hochst du. Ha? Ja, Drohne, nee, die Drohne von. Ja. Stop, da ist der Gegner. Danke, Jan. Da ist noch ein zweiter. Irgendeiner, Alter! Ah, fuck. Danke, Seppi. Das war der Mai. Geht der wieder zurück, einer. Pass auf. Hallo! Got you. Geh, es war wieder eigene. Ganz ruhig. Blicke. Es bleiben noch 10 Sekunden. Seppi. Eigener Trupp hat Gegner eliminiert. Wichtig, Seppi, dass du das nochmal annimmst. Ja, sicher. So, three, hey, one. Der Suppenkasper ist ja wieder da. Ja. Was hast du denn gegessen? Suppen. Die Gegner haben eine Bombe. Aua. Dummer Hund. Geht eh noch nicht los. Die Gegner haben eine Bombe. Das war nicht ich. Seh, aber du bist grad einmal unglaublich. Lass mich in Ruhe. Ja. Bin schnell für dich, bin schnell für dich. Trottel bist. Alter, jetzt hätt ich dich fast angeschossen. Danke. Thank you, Bro. Ich kann nicht mehr rein. Thank you, thank you. Achso, ich bin schon wieder gesperrt beim Rein. Die Gegner haben einen Entschärfer neben. So, tu es nicht, Seppi. Nein. Zitter nicht. Bombenentschärfungsgerät wurde deaktiviert. Das schaut gut aus. Alles rein. Fenster ein, aber was soll das? Ah ja, es regnet draußen. Crazy. Ah ja, ich hab eine Frage davor, ich weiß nicht, ob's regnet oder nicht. Ja, da vorn war. Seppi, da waren 10 andere, die was offen waren. Ich wollte den knifen. 3 Wochen später. Der Rudi kommt nicht, er ist Motorradl fahren. Ja, der wird ja den ganzen Tag Motorradl fahren. Ja, ja. Wie Hobby ist es? Wie Hobby ist es teuer? Wie teuer ist das Hobby? Hat Leo schon wieder so durcheinander getrampelt. Ich weiß leider nicht genau, was. Aber ich bin aufgestanden, hab mir nichts ausgedacht, ich hab so komisch viel geträumt. So verwirrt gewesen. Ja. 3 gegen 3? Ja. Die Schotterstraßengang war bereit, sich dem Gesetz zu stellen. Oh Gott, ist das scuffed. Was hat er für Waffen? Ist das ein Shot? Ah! Oh, na, da ist einer hinter uns. Das Gesetz, sicher ans Gold. Also da muss man. Die Gang pfiff aus dem letzten Loch. Der hat schon nicht mitgekriegt. Ey, bitte. Die Gang war besiegt. Ich hab das nicht ganz durchführt grad. Gesundheit. Was ist denn das wieder? Ja, ich glaub, der Rudi hat schon wieder Spritzen, der ist senkt hat. Ich verstehe das System so anders. Ja, das ganz normal Bereich sichern, nur dass halt alles extrem offen ist. Und 3 gegen 3. Und man keine Spezialfähigkeiten. Viel zu anstrengend. Ah, da ist schon wer! Ja, wie schnell sind wir da? Ey, ich krieg direkt irgendwo einen drüber. Als ob der mit der Shotty so weit kommt überhaupt. Das ist eine Frechheit. Ja, das ist eine wilde Shotty. Das ist eine Sniper-Shotty. Ja, hab ich auch schon gemerkt. Das ist der von der Doc. Ja. Scheiß Spiel. Die Deputy Also, hab ich von hinten so nicht mitgekriegt, Alter, Scheißspiel. Lass die gerade mal durch, aber ich schau, was da unten so ein wenig abgeht. Oh, die coole Big Gang. Ach, da wieder alle weg, was ich irgendwie nehmen will. Ratsching. Ein Zombie, ja, oh, hier ist doch hier nicht! Du Scheiße! Richtig scheiße. Hilfe! Ich kann mich nicht bewegen. Bin in Sachen drin. Fuck, ist das krass, Alter. Ich treff nix in dem Spiel. Die Deputies waren besiegt, das Ja. Finde ich lustig. Los, was ist mit dem Spielmodus? Ich reagle, Alter. Die Schotterstraßen. Ah, es geht immer gleich los, Alter. Du hast keine Zeit zum Einstellen. Jungs, mein Internet geht, glaub ich. Weiß nicht. Bei mir geht das Internet nicht. Ich muss mich mit einem Hotspot verbinden. Wenn dein Internet nimmer geht, geht meins. Ganz komisch. Ah, schon wieder fast. Ich komm gleich in die Freispiele, Jungs, ich sag's euch. Warte, ich bin mit meinem Hotspot. Dadurch. Ne, Sel. Unser Gruppenkommandant hat aber gesagt, dass zwei Wachen, wo es so fad gewesen ist, dass so wie der Herr beschisst halt grad, sie halt schauen wollten, wer schnell die Waffen ziehen kann, so im Western-Style. Und durften ja da eine ungefähr wirklich abdrucken und den anderen erschießen. Mit dem musst du einmal klar kommen. Geschichten aus dem Bananengarten. Aber er ist wenigstens stilvoll abtreten. Im Western-Style. Das auf alle Fälle. So geht's. Rudi hat sich gefreut. So, wenn du so aus dem Leim hittest. Jawohl! Bin in die Freispiele. Ja, das wird. Pepe, muss das jetzt sein? Jo. Okay, Zeit mit eigentlich mal, jetzt laggt das Spiel schon wieder, als ich so umgedrückt hab. Ja, nur der dicke Seppi wollte seinen Kapkan platzieren. Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Oh! Also, du hast zugemacht. Ja. Ich seh, wie sniped die Drohne aus. Letzter verbleibender Gegner. Gegner eliminiert. Alter, der ist Leim. Dass das Meister so weit gegangen ist. Alter, hab ich mir das Leim geschreckt. Leck mich am Arsch. So finishen mit Knife, Alter. Das ist doch klasse. Oh, er ist gedodged. Outplayed, Motherfucker. Ah, scheiße. Einfach da wieder sogar weg, oder? Wie schlecht sind die Leute, was wir haben? Ja. Das geht nicht. Nein, doch. Harvey! Wie schlecht ist der? Seppi, hol den weg da. Vorsicht, Blendgranate. Wie lang, glaub ich, nicht mehr. Fünfmal spielen hab ich und dann. Ja, aufgezählt und durch hab ich. Zurückholen. Einer vom eigenen Team verbleibt. Bücher! Oh, er ist noch nicht.